Ja, lieber Dirk, ich stehe hier am Kulm. Du bist ja in Budapest. Ich darf es ja verraten, wo du bist im Kurzurlaub. Jetzt ist es raus. Jetzt können alle natürlich zu dir kommen. Wir wissen noch nicht, ob im Ortsteil Buda oder Pest. Aber ich wünsche dir eine ganz schöne Zeit. Feier schön mit deiner Karin und mit deinen Freunden in Budapest. Und ich habe noch ein paar Grüße eingefangen. Lass dich überraschen, wer dir jetzt alles Grüße und alles Gute wünscht. Bleib gesund und bis bald dann wieder. Tschüss. Ich bin Dirk, alles Gute zum 75. Geburtstag. Unglaublich, ein Urgestein des Fernsehens. Ich hoffe, dass du uns noch viele Jahre mit deinen coolen Sprüchen begeistern kannst. Ich wünsche dir alles Gute, Glückwunsch, Gesundheit, und Brust. Ich wünsche dir alles Gute, Glückwunsch, Freude, und ich wünsche dir alles Gute. Ich wünsche dir alles Gute, Glückwunsch, und ich wünsche dir alles Gute. Und ich wünsche dir alles Gute, dass du nicht bei uns bist. Hallo Dirk, zuerst einmal darf ich dir recht herzlich zu deinem Geburtstag gratulieren. Aber ich muss gleich natürlich nachschieben, ein gewisser Vorwurf, dass du nicht bei uns bist. Damit wir komplett sind, aber da geben wir dir noch ein bisschen Zeit daheim, deine Studien fertig zu machen, damit du dann recht rasch wieder bei uns bist. Alles, alles Gute, deine Freunde. Hi Dirk, Happy Birthday, and all the best for the future. Happy Birthday. Hey Dirk, auch ich wünsche dir alles, alles Gute zum Geburtstag. Bleib gesund und munter, und ich hoffe, wir sehen uns noch oft und lang. Und feier mag ich büren. Hallo Dirk, ich wünsche dir alles Gute, ich wünsche dir alles Gute, ich wünsche dir viel Gesundheit, Zufriedenheit. Und dass du weiterhin mit so einem Enthusiasmus, auch im höheren Alter, dem Skisprung, Zirkus erhalten bleibst. Und im Hintergrund so tagpraktiv und positiv für uns berichtest. Vielen Dank und alles Gute. Wszystkiego najlepschego für każdym Urodzin. Hallo Dirk, da ist der Thomas. Ich wünsche dir alles, alles Gute zu deinem 75. Geburtstag. Bleib so wie du bist, warm gesund. Und ja, ganz viele schöne Jahre. Und eine schöne Zeit. Hallo Dirk, alles Gute zum 75. Geburtstag hier vom Köln. Unsere ganzen Mannschaft. Du bist alter Wegbegleiter seit vielen, vielen Jahren. Und wünschen dir der polnische Skiverband und die ganzen Springer alles Gute. Hallo Dirk, alles Gute zu deinem Geburtstag. O Danjouvi, umelto Tira. Happy Birthday, Tira. Happy Birthday and greetings from the Kulm. Hi Dirk, Happy Birthday. Happy Birthday Dirk, all the best. Hallo Dirk, du altes Haus. Alles Gute zum Geburtstag. Hast es weit gebracht und ich wünsche dir einen schönen Geburtstag. Und natürlich für das kommende Jahr alles Gute. Und dass du in alter Frische wieder Sprüche klopfen magst. Alles Gute. Hallo Dirk, wir sind jetzt am Kulm. Wünschen dir alles, alles Gute. Also jetzt ich im Namen vom österreichischen Team und speziell von mir. Alles, alles Gute zu deinem 75. Geburtstag. Bleib gesund und hoffe, wir sehen dich immer noch oft an der Schanze. Alles Gute. Dirk, alles Gute zum 60. Wünschen wir dir. Hi Dirk, du feiert schon wieder eine Halbrundenheuerkehrt. Alles Gute zum 75. Geburtstag. Heute einsteif. Bleib so locker und verlier deine lockeren Sprüche nicht. Die machen dich so besonders. Und alles Gute und feiern gescheit. Hallo Dirk. Aus Bad Mitterndorf wünsche ich dir alles, alles Gute zum 75. Geburtstag. Bleib fit, bleib gesund. Bleib fidel und alles Gute für die nächsten 75 Jahre. Hallo lieber Dirk. Es ist schon traurig, dass ich deinen 75. Geburtstag da ganz allein im Park Mitterndorf feiern muss. Aber ich werde es machen. Wie immer. Dirk, alles, alles Gute zum 75. Ich wünsche dir alles Gute. Noch viele gesunde Jahre und ich hoffe, wir sehen Sie bald einmal wieder.